Bitte? Der Geiger, unterm Arm die Violine, auf dem Haupte Brillantine, so steigt mit ernster Miene er die Kunst durchseuchte Bühne. Mit den Haaren von dem Pferdestreicht der Weiden drückte Erde vor Gefühl und Herzenswärme über straff gespannte Därme. Und der Lauscher dieser Handlung denkt infolge innerer Wandlung an die Pfoten grauer Katzen, auch ein Geiger kann gut kratzen. Applaus, Applaus, Applaus! Applaus